Wenn ich bloß wüsste, wo die verdammte Halle 39 ist. Fünf Stunden lof ich jetzt schon durch die Jähend und suche sie. Ja, ich soll fitter werden. Dabei will ich ja nicht fitter werden. Ich bin mir nämlich so lieber. In Albeck wird viel schöner gewesen, wenn ich mal so an den Strand gelegt habe und in jungen Flundern zugekickt. Und jetzt lof ich hier durch die Jähend und suche die blöde Halle 39. Da ist sie.